machen wir jetzt den Ananaskopf. Da haben wir uns überlegt, dass wir den Eiskaktus da rein tun. Wie gesagt, ihr habt schon gesehen, wir haben ein Netz drin, das heißt, ihr baut das gleiche wie ein Steinkopf oder sonstiges. Einfach ein Mehrloch. Schön umrühren. So, und dann einfach hier reinfallen lassen. So. Das dürfte schon ausreichen. Das Ganze noch ein bisschen verteilen. So, und fertig ist es. Kollege wird euch jetzt noch zeigen, wie ihr das Ganze mit der Orange und mit dem Kraut machen könnt. So, jetzt machen wir den Orangenkopf mit Jack Daniels. Mal umrühren. So. Mal ein bisschen befüllen und dann verteilen. So. Nicht zu viel andrücken, nur wenig zum Verteilen, aber ich glaube, das reicht schon mit dem Tabak. Mal schauen. Ja, leicht Schnocken kommt ab. Ich glaube, das reicht so. So sieht er aus. Hallo und herzlich willkommen bei den Wooker Boys. Heute etwas fruchtiger unterwegs. Wir haben uns mal gedacht, wir zeigen euch, wie ihr aus Früchten einen Kopf könnt machen. Wir haben jetzt einmal hier mit dem Kraut, also mit dem Fake-Kraut natürlich, denn der andere ist zu schade dafür, aus einer Orange eine Art Funnel gebaut. Ihr hört es vielleicht schon zischen im Hintergrund. Wird Zeit, ihn anzurauchen. Und ich habe aus einer Ananas und einem Sieb, soll ein Steinkopf Mehrloch simulieren, einen anderen Kopf halt gebaut. Ich rauche mit drei Kohlen und einem Sieb von Browood. Er raucht mit dem Fake-Kraut und 2 Kohlen und einer Orange. Du hast was drin? Den Jackie Cola von Jackie Cola, Manuelsen. Und ich habe den Eiskaktus. Kommen wir zum Anrauchen und der Rauchentwicklung und der Entwicklung des Geschmacks, ob das etwas ausmacht, ob man die Orange schmeckt, ob man die Ananas schmeckt. Glaubst du? Ja, ich glaube schon. Ja. Dann gut, gut. Oh ja. Etwas zu stark. Etwas auseinander hier. Meine nicht. Ja, das ist wegen dem Kraut, glaube ich. Da müssen wir ein bisschen warten. Ja, du hast auch 3 Kohlen. Nicht nur 2. Ja. Also, Das braucht ein bisschen. ich finde, der Eiskaktus schmeckt sehr gut mit der Ananas zusammen. Natürlich ist es nicht, als würdet ihr ein Ananas-Tabak rauchen, aber ihr habt schon so eine süßliche Ananasnote drin mit ein bisschen säuerlich von der Ananas her. Ihr könnt euch am besten, würde ich euch empfehlen, mit dem Kamin zu rauchen, denn der Kamin hat ein Abstandssetup. Das heißt, ihr habt nur eine kleine Fläche, die ihr dreckig macht, denn die Ananas hat sehr viel Fruchtfleisch und Zucker. Dieses verbrennt natürlich und wie in einem normalen Topf karamellisiert das dann. Könnte schwer sein, wenn ihr das auf den originalen Kraut macht, den ihr drauf macht, den wieder sauber zu kriegen. Ist etwas schwerer, denke ich schon. Ja, deshalb habe ich auch jetzt den Genau, wir Kleiner haben geholt. den Fake drauf gemacht. Aber ich denke, wenn du jetzt da einen Kamin drauf würdest packen, würde es besser funktionieren. Sie kommt aber. Sie kommt. Kommt Man sie? merkt, sie kommt, ja. Und Braucht ein bisschen länger halt. Mit dem Ja. Kraut. wie ist es denn geschmacklich? Man spürt die ein leicht säuerliche Nachgeschmack Ja, von der Orange halt. Ja. Dann, das merkt man schon. Ja, definitiv. also ich kann euch sagen, es ist nichts für den Alltag, solch eine Shisha herzustellen. Ihr könnt es mal als Alternative machen, wenn ihr im Urlaub seid, um Freunde zu beeindrucken, auf einem Geburtstag. Einfach mal so just for fun für coole Pics zu machen auf Instagram. Aber wie ihr seht, von der Rauchentwicklung, Ich glaube, es ist richtig geil. Also wenn ihr jetzt live dabei würdet sein,
und das schmecken würdet, das ist wirklich geil. Das Einzige, was ihr halt benötigt, wie ihr in unserem Video vielleicht gesehen habt, wenn es auch zu schnell ging, weil es Zeitraffer war, am besten ein Sieb, das ihr bei so einem Steinkopf dabei zukriegt, kriegt ihr auch im Shop für 1-2 Euro hinterhergeworfen und meistens sogar gratis, wenn ihr eine größere Bestellung habt. Einfach unten reinlegen, dann die Ananas gerade abschneiden am besten, dann die Blätter einfach abziehen und mit 2 Zahnstocher oder einem, am besten mit 2, damit sie nicht hin und her wackeln, befestigen, sieht das nochmal ein bisschen optisch schön aus. Und damit die Ananas vielleicht nicht verrutscht, wenn ihr das Loch unten zu groß gemacht habt, einfach hier wie ich jetzt so einen Ring aus Alufolie drunter legen, dann ist die stabiler. Bei der Orange haben wir das Ganze anders, da haben wir einfach nur mit dem Aushöhler, mit diesem runden Apfelding, haben wir einfach ein bisschen ausgehöhlt, ein flaches Sieb einfach nur reingedrückt, dass das einfach rundherum auch dicht ist, dass es nicht einfach nur so reinfällt, den Tabak reingelegt, nicht angedrückt und den Kalaut oben drauf gelegt. Und wie schmeckt's? Ziemlich gut. Ja? Ja. Besser als so im Kopf. Oder schlechter. Oder einfach anders. Anders, ja. Schlechter jetzt bestimmt nicht. Schmeckt gut. Ja. Man schmeckt die Orange raus bei mir. Bei dir wahrscheinlich die Ananas. Ja, auf jeden Fall. Das Säuerliche. Mit dem, ja, mit einem Blanco oder so. Ja, das ist ein kleiner Unterschied. Aber für einmal, für eine Party, wie du sagtest, Ja. optimal. Um Leute zu beeindrucken. Wirklich. Genau. Das ist wirklich ein echter Hingucker. Wenn ihr jetzt irgendwo zum Beispiel in Spanien sitzt, zum Beispiel, ihr sitzt auf eurer Terrasse in eurem Hotel oder so und ihr bottet so eine Shisha, ist ein echter Hingucker. Die Leute werden sich fragen, wow, das ist geil. Ja. Und wie ihr seht, wir haben wirklich nicht viel Zeit dafür gebraucht. Also was haben im Zeitraffer war es jetzt kurz, aber ich glaube wir Keine haben... 10 Minuten. Nein. Keine 10 Minuten. Ja. Eine Ananas kostet 2 Euro. Aus dieser Ananas, kann ich euch kurz zeigen, ich habe sie hier stehen, haben wir jetzt nur den oberen Teil abgeschnitten. Ihr habt genug Blätter für die beiden so zu machen. Ich habe jetzt 8 Blätter dafür genommen. Ihr könnt den unteren Teil ebenso nehmen, für einen Shisha-Kopf zu machen. Dann müsst ihr nur hier diesen Batz wieder mit diesem Stecher rausnehmen. Und in der Mitte das Ding könnt ihr einfach essen. Schadet Ja. nichts. Die Orange genauso. Ganz einfach. In 2 geteilt. Genau. Ja, Ja, fast 3/4 würde ich 3 halten. Viertel, ja. Dann das Depot gemacht. Genau. Ausgelöffelt. Ungefähr gucken, dass euer Kalaut die Größe hat und dass die Orange dann ungefähr drauf passt. So wie hier. Ist es ein kleines bisschen rundherum noch, aber das macht gar nichts. Und dann gucken, dass das Loch dass die Noppen genau in dem Loch rundherum liegen, damit ihr auch einen schönen Noppenkontakt habt. Denn sonst bringt uns das Ganze gar nichts. Ansonsten ist es schon eine Schweinerei, denn das Ganze ist ein bisschen klebrig und ich würde euch anraten, danach wirklich die Shisha sauber zu machen, denn das Fruchtfleisch verdunstet auch innen drin, läuft dann hier unten auf den Teller und wie bei uns zum Beispiel der Wooka, könnte es auch in das Holz einziehen, wenn das nicht gleich sauber macht und vielleicht sogar nach einer Zeit schimmeln. Deshalb baut euren Kopf, raucht ihn gemütlich fertig. Ich würde nicht nochmal einen Kopf reinmachen und könnt ihr aber auch machen, wie ihr wollt. Und danach würde ich es sauber machen. Ja, Ganz normal. ich würde das auch so machen. Aber ansonsten ein fruchtiges Erlebnis, würde ich sagen. Ja. An der Stelle sei auch nochmal gesagt, wir sind sehr froh, dass wir so viele Abonnenten im Moment erreicht haben. Wir würden uns gerne freuen, wenn unser Kanal noch wächst. Wir sind ausbaufähig, ne? Wir versuchen immer wieder, wie ihr es zum Beispiel in unserem Format gesehen habt, das Video schöner zu gestalten, auch von den Perspektiven her und von der Qualität her. Ich hoffe, das kommt bei euch an, dass wir uns Mühe geben für euch in der späteren Zeit bei mehreren Abonnenten, wenn irgendwann mal gut läuft, dass wir uns auch eine Kamera mit Stativen so nehmen. Mittlerweile nehmen wir noch mit dem iPhone 11 auf und mit der GoPro. Ja, es geht Und, auch. ja, es geht sehr gut, aber es könnte besser natürlich sein, ja. Ja, klar. Ja, dann würde ich sagen, das war's dann mit dem Video. Danke fürs Zuschauen. Gerne Like und Abo da lassen und am besten die Glocke aktivieren, dass wir auch immer benachrichtigt werdet, wenn wir hier irgendwas starten. Wie gesagt, dann würden wir uns nächstes Mal wiedersehen am Sonntag Ja, Sonntag. und dann Bis zum nächsten Mal. bis zum nächsten Mal.